Begrüße Sie alle mit den Herzen und viel Freude. Schon bist du hier. Ja, was soll ich sagen, gell? Heute, ich möchte von meiner Blut und Linie etwas berichten und erzählen. Ja, hört, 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 folks. Steht meine Cousin von die fünfte Grad über meine Mutterseite, nackt vor der seine Spiegel, schaut sich von oben bis unten an und er sagt: „Du, meine geliebte Gemahlin, 3 Zentimeter dazu und ich würde die König sein. Die König sein.“ Hört, hört, folks. Ja, da antwortet ihm seine geliebte Clementine, seine Frau, und redet: „3 Zentimeter weniger, meine große, große Geliebte. Und du wärst eine Princess, Darling.“ Also genau, eine Prinzessin. Folks, folks, hört, hört. Ja, so it is, so it is. Ja, das ist eine lustige Familie, du. Ja, und wie ihr alle wisst, oder, ich liebe die Natur. Ja. Das ist ja nichts Neues, oder? Und ich so im Draußen allein und ich merke, weißt, so im Flow, oder? Mit der Natürlichkeit von der Natur, oder? Lass die Flower blossom, also ich meine die Blüte blühen, hör die Vogel singen und genieße seine Lied. Genieße seine Lied. Und geh durch die Busch, ohne eine Ast zu knacken. Normally, well, normalerweise, I do so. Ich mache so. Genau so. Ich mache. Well. Ja, und währenddessen, wie ihr wisst, ich gehe ja immer auf die Jagd. Nicht jeden Tag, aber schon sicher zwei, dreimal die Woche. Meistens. Kommt auch auf die Wetter an, oder? Auf jeden Fall, diese Woche auf die Jagd sind wir traditionell gegangen und haben erstaunlicherweise jetzt, hört, hört, zwei Fasan, eine Kuh von die Reh und zwei Fuchs, also Fuchs genommen. Erste Mal seit vielen Monaten. Es war jetzt so. Und da war das Freude riesig, riesig. Hört, hört, folks. Groß und die essen gut. Wirklich gut. In diesem Sinne, der Heil von die Jagdmann und in einem nächsten Mal freue ich mich schon darüber, wieder zu berichten und deine Gesicht, deine Nase, Mund und Ohren wieder anzutreffen. Wunderbar. Bis cheers the next time. Bye, my good friend.